So, der Fernseh läuft aa schun widder, den schalt mer mol ab. Und Mikey darf ins Bett geh. Oh, was geht do hinten ab? Irgendwas brennt, oder? Na, da vergammelt was im Kühlschrank. Was hat denn der so eilig? Übergeben. Warum? Spinnt der jetzt? So, wie wär's denn, wenn du wieder ins Bett gehst? So, und der Willi kann eigentlich aa schlafe geh. Und jetzt müssen wir uns unbedingt um die Carla kümmern. Die lassen wir dann e Runde zocken. So, seht ihr, sie ist wieder wach. Wassermelonen züchten, ja, die sind schon dabei. Oh, miserabel. So, jetzt gehst du erst mal was essen, dann schaut die Welt ganz anders gleich wieder aus. Aber erst einmal das verdorbene Essen wegräumen. Wir könnten eigentlich auch unsere Dinger umgestalten, oder? Unsere Couch und die Sessel. Weil das schaut irgendwie sehr, ja, alt aus, passt nimmer zur Einrichtung. Oder wir wollen uns was Neues kaufen. Aber haben wir im Moment das Geld nicht dazu. Und ein neuer Fernseher, glaub ich, wär aa mal nicht schlecht. Ja, pass auf, jetzt machen wir erst einmal umgestalten. Gehen wir mal von vorne her. Wir nehmen einfach mal eine andere Textur, oder? Im Moment haben wir so grün. Wie schaut denn das aus? Wobei in Grau macht das schon mal ganz gut. Oder so ein bissel heller. Wobei in Rot. Oder so was. Blau ist gut, oder? Das schaut gut aus. Das passt auch ganz gut zu den Dinger. Zu den Wände. Ich würd sagen, das lassen wir. Und das Holz, das sind die Füße unten, gell? Das machen wir vielleicht. Oder machen wir's dunkel? Na, dann sieht man's nimmer. Wir nehmen einfach das da, oder? Das passt schon. Un des sin die Nähte, ich weiß net, loss ma die? Ich dät sagen, wir lossen's weiß. Jetzt müssen ma des aber do mache. Do hammer, Moment, des do hammer gehabt. Un beim Holz des letzte. Un do genauso. Gut, seht ihr, schon hammer e andere Couch. Un schaut e bissel anders aus. Wobei, blaue Sachen hammer jetzt schon viel. So, also jetzt braucht die noch unbedingt Spaß. Gut, altern tut's erst in 32 Tagen erst. Dann wird's erwachsen. Weil im Moment is sie ja junge Erwachsene. Un der Mikey genauso, oder? Genau. Un der Carl, ja, der is am Abnippeln. Die Hälfte hat er schon um. Jetzt dauert's nimmer lang, dann fallt er um. Un dann könne ma en hinten irgendwo im Garten begraben. Oh ja, was geht nochmal ab? Do kann der duschen un do kann der do aa selbstreinigend mache. Angst im Dunkeln. Ja, deswegen schlaft er wahrscheinlich aa bei Licht. So, die Carla muss dann bei Gelegenheit die verdorbene Sachen wegwerfe. Un dann natürlich wieder Unkraut jäten un Pflanzen gießen. So, was macht dann Willi? Der hängt umeinander, der kann doch mal aufs Klo gehen. So, seht ihr, der Spaß steigt schon. So, das gelangt. Außer im Garten. Der muss ja schließlich auch gemacht werden. Und die, Moment, aber die Melonen, die schauen auch schon wieder beschissen aus. So, seht ihr, den einen Weinstock wirft's weggert. Moment. Und pflanzen wir wieder an. Was fehlt dir denn? Ja, ist doch alles im grünen Bereich, oder? Beschwingt. Und dann schreit sie umeinander. So, seht ihr, einen Wunsch erfüllt. Und es gibt natürlich wieder Punkte für die Belohnungen. Was? Flammenfruchtbusch züchten. Wo kriegen wir denn den her? Flammenfrucht. Da müssen wir bei Gelegenheit wieder mal umschauen in den anderen Garten. Braucht sie noch Belohnung? Moment nicht, oder? Das können wir später machen, wenn's wenig mehr hat. Ach so, selbst für die Katze können wir Belohnung kaufen. Aber erst ab 2500. Ja, die anderen zwei schlafen noch. Noch geht nichts vorwärts. Niederstadt. Berufserfahrung, ja, viel dauert nimmer. Dann hat's den nächsten Level. Niederstadt. So, wie viele Schrottteile haben wir eigentlich noch? 92 Stück, ja, das geht noch. So, und jetzt ist der Qual wach. So, und der Mikey ist auch wach, oder? Genau, und den Mikey schicken wir jetzt dann wieder zum Bericht erstatten. Der muss da seinen Fall beenden. Ja, und wir könnten jetzt fast vielleicht noch eins, zwei Fälle, dann hätten wir den nächsten Level erreicht. Oh, yark. Oh. Was möchte er denn? Ja, jetzt kommt sie aufs Klo gehen. Das trifft sie nicht gut. Was? Aber wir bräuchten fast ein zweites Klo, gell? Ja, jetzt muss ich noch ein bissel gedulden. Weil Mikey im Moment am Klo ist. Oh, was geht da ab? Ja, sie kann dabei die Schildkröte futtern. Dabei ist der Mikey fertig. Und das Klo ist wieder kaputt, oder wie? Das gibt's nicht, oder? Wir brauchen dringend einmal einen neuen Lokus. So, er kann ja dabei einmal erfinden.